Okay, wir sind zurück in Gruppe B und es spielt Australien gegen die Niederlande. Und man muss sagen, Australien ist der deutliche Außenseiter, gell? Die werden wahrscheinlich nicht viel mitreden können. Davidson. Milligan. Bresciano auf Leckie. Und Strootman. Sneijder. Und die Holländer warten eigentlich mal reif für einen Titel, gell? Eigentlich schon. Huntelaar. Kruse. Und die Australier, glaub ich, haben keine großen Spieler, oder? Also irgendwelche Superstars oder so. Glaub nicht. Nigel de Jong. Ja, komm. Ja, schaut mal zu. Huntelaar. Und Arjen Robben. Das war Robben. Der hätte Torchance. Und dieser Robben ist wahrscheinlich ein Schlüsselspieler, oder? Bei Holland. Da geht's mir her, da. Milligan, Neal, Bresciano und Kruse. Davidson. Ein Missverständnis, ha? Sneijder. Und Scheiße, Van Persie erwischt nicht. Strootman. Und Robben, schön. Und Robben. Scheiße, Dirk Moder ist drin. Die größte Chance für Holland. Leckie. Und Huntelaar hat en. Wer läuft mit? Gar keiner. Scheiße. Sneijder auf Blind. Und wieder Robben. Diesmal war's der Pfosten. Aller guten Dinge sind drei, gell? Beim nächsten Mal trifft er. Er hat schon vorbeigeschossen und gegen den Pfosten geschossen. Das heißt, beim dritten Mal trifft er dann. Eigentlich. Und Davidson. Wieder Davidson, kann flanken. Und Blind klärt. Robben. Im Alleingang. Van Persie. Strootman. Und noch verteidigen die Australier, gell? Sehr gut. Noch. Cristiano. Van Persie wieder. Nigel de Jong. Strootman. Und die kommen nicht durch, gell? Jetzt vielleicht. Scheiße, dieser Blind. Tut der da vorne. Und Robben jetzt, ha? Jawohl, Arjen Robben. Das war das Ding. Und es heißt jetzt 1:0 für die Holländer. Ich glaub, verdient. Da war ein bissel Chaos auch so, okay? Einfach drauf losgehaut und irgendwie durchgespielt. Der kommt e bissje unglücklich zu Robben. Aber der nutzt die Chance. Gott sei Dank. Ja gut, und der neue Spielstand heißt jetzt 0:1 für die Holländer. Jetzt können wir auf jeden Fall e bissje lockerer spielen. Cristiano. Van Persie. Robben. Van der Wiel. Der Verteidiger von Ajax. Und Einwurf. Bei wem geht's her? Ja, da. De Jong. Huntelaar. Jetzt war die nächste Torchance. Leckie. Und es gibt keine Minute Nachspielzeit, aber wir spielen immer noch. Weiter, pfeif an, schön. Betrüger. Darf das wahr sein? Okay, pfeift ab und es steht zur Halbzeit 0:1 für Holland. Und die Australier ohne ernsthafte Torchancen. Und nur 39 % Ballbesitz. Ich würd sagen, es bleibt so, oder? Wir spielen gut. Passt schon. Okay, weiter geht's. Blind. Leckie. Martins Indi. Das ist der Bruder von Indiana Jones. Strootman, Sneijder. Und Blind. Immer noch Sneijder. Und es war ein Abseits. Scheiße, warum denn das? Huntelaar kennt sich nimmer aus. Ja, nimmer. Ja, gut. Beim Abschluss war der im Abseits. Wenn er nicht eingegriffen hätt, dann hätt's nicht gezählt. Aber er hat eingegriffen. Schon wieder. Jetzt darf er aber aufhören. Van Persie. Blind. War nix. Kommt nicht durch. Und wo kann er? Nigel de Jong. Immer noch Davidson, jetzt nimmer. Flickt er. Und Robben startet. Erwischt nicht, scheiße. Robben. Ja, Freunde, was hat es? Van Persie, jawohl. Van Persie. Macht's weg. Doch, er macht schon. Nachschuss. Aus Spitzenwinkel. Das heißt 2:0 für die Holländer. Ich glaub, das Ding ist durch. Das war Huntelaar und dann kommt der Pass auf Van Persie. In den Lauf gespielt. Beim ersten Mal kann er noch abwehren, aber dann beim zweiten Mal wird geschlagen. Das heißt jetzt eine sichere Führung für die Holländer. Und die Australier warten immer noch auf ihre Chance. Immer noch kein Torschuss. Leckie. Vorsicht. Das war der erste. Und im Moment ruckelt's, gell, diese Sau. Van Persie. Huntelaar. Van der Wiel. Und Huntelaar. Nächste Torchance. Und die macht Sneijder. Van Persie, komm, komm doch nicht. Wer jetzt? Kruse. Das war Kruse. Und das war kein Foul, schön. Ist er doch gnädig. Normalerweise gibt's ja so ein Foul, gell? Gelbe Karten, mindestens. Davidson. Ich komm nicht ohne. Im Moment grad die Australier. Und auf der Seite von den Australiern wird gewechselt. Es kommt Holland. Strootman, wer läuft mit? Van Persie. Und wieder, scheiße. Der Mann, der kommt zu Strootman. Pass mal auf. Ich mag auch mal. Und zwar du ich Van Persie runner. Und dann bring ich halt. Schaut an, mit Van der Vaart. Links außen. Das geht schon. Der soll sich nix anstellen. Blind. Strootman. Neil auf Vrancic. Leckie. Es war Leckie. Hat auf die Fresse gehaut. Das war aber ein gewagter Torschuss, ha? Und im Moment gehen nur noch die Australier. Die wollen irgendwie doch einen Ehrentreffer. Leckie. Davidson kann flanken. Und das ist der Anschlusstreffer, schön. Darf das wahr sein? Es war jetzt, Kruse war das. Der staubt ab. Aber das hat sich ein bisschen angedeutet, gell? Wir waren kaum noch im Ballbesitz. Und das bedeutet jetzt, es kann noch spannend werden, die letzten paar Minuten. Und der Schiedsrichter ist gern bekannt dafür, dass er lang nachspielen lässt. Und Robben. Arjen Robben beendet dieses Drama. Sein Doppelpack. Das, glaube ich, war die schnelle Antwort auf den Anschlusstreffer. Ein hoher Ball auf Robben. Und der staubt ab. Ja gut, ich seh das auch, gell? 3:1 für Holland. Jetzt ist gelaufen. 3 Minuten noch. Der ist schon geflogen. Van der Vaart. Wilshere. Und McKay. McKay. Und das ist das 3:2 schon. Der hat das wahr sein. Es war Leckie. Da hat wieder der Trottel uns reingehaut. Die 3 Minuten sind längst vorbei, gell? Wir spielen immer noch. Der pfeift ab. Und wir gewinnen knapp, aber sicher mit 3:2.